auch in großen Firmen sind und sich eigen selbstständig gemacht haben. Also ich will damit nur sagen, dass es wichtig ist, ein Ziel zu haben, das motiviert und das zu finden, was für einen das Richtige ist, ist eine der schwierigsten Sachen. Und deswegen, ihr habt das gegeben. माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो है वो बच्चे जवान पहुंच चुके हैं। ये कुर्सियां फुल हो के पीछे भी काफ़ी कामयाब प्रोग्राम। Sein Helfer sein. Und was ich auch da empfehle, ist immer, deswegen ist das Wort zu hören. Und dort spricht das Wort immer direkt mit den jungen Leuten. Und da sind manchmal Begegnungen drin, die einem im Grunde genommen auch das an Erkenntnis bringen, was man selber fragen würde, wenn man Das sind für mich gar keine Gegensätze. Also man muss sich ja nicht entscheiden für den religiösen Weg, man muss sich ja nicht entscheiden, gehe ich der Jamaat oder mache ich eine Karriere. Das sind keine Gegensätze, sondern das sind vielmehr Ergänzungen. Also das Religiöse ergänzt, ich würde fast sogar sagen, beschleunigt die weltliche Karriere. Und mit den Kenntnissen, die man lernt, Universitäten oder in der Ausbildung, kann man wiederum, muss man und sollte man, der Jamaat auch weiterhin dienen. Deswegen sind das keine Gegensätze, sondern das sind Beschleunigungsfaktoren, möchte ich sagen. Und so war es jedenfalls bei mir persönlich. Und Lisa hat es gerade auch in seiner Rede angesprochen. Es gibt für jeden oder hier und da so ein paar Schlüsselmomente, die man mal mitnimmt. Und diese Veranstaltung bietet eine sehr, sehr gute Angelegenheit, um solche Schlüsselmomente hervorzuheben. So war es auch bei mir gewesen. Und das ist hier in der Lebenslauf gewesen ist. Und ich fand das, ich habe den Lebenslauf gelesen und ein so lückenloser und schöner, auch akademischer Lebenslauf gewesen. Weil er mich das auch angesprochen hat. Man geht auf Krankenhäuser und man sieht die drei Kardiologen, die alle abhängig sind. Das ist jetzt. Das alles könnt ihr innerhalb der Jamaat machen. Wenn ihr das draußen, natürlich kann man das auch draußen externe Beratung oder auch, natürlich. Erstens ist das kostenlos. Und zweitens hat man nicht diese Wir wissen, dass beides hinbekommen haben. Wir haben eine Stelle gefunden, der richtigen Behörde. Das Thema Interview. Und da möchte ich euch von ein bisschen auffordern. Es gibt 5 Phasen. Man lebt immer von 5 Phasen in einem Bewerbungsgespräch. Die erste Phase: Begrüßung.